Was zum Teufel, Werner? Birgit zischte. Ist das irgendein dummer Scherz? Sie sah absolut wütend aus. Wir saßen in der Sonne vor einem Café in Lüneburg, ein paar Städte von unserem Wohnort entfernt. Glücklicherweise waren alle Nachbartische leer. Ich hob meine Hände in einer beruhigenden Geste. Birgit, sehe ich so aus, als würde ich Witze machen? Sagt mein Gesicht etwa, oh mein Gott, wir haben hier so viel Spaß? Sie starrte mich nur an, beruhigte sich allmählich und die Farbe wich aus ihrem Gesicht. Schließlich fragte sie leise, wie hast du es herausgefunden? Ich erzählte ihr alles, was ich wusste. Nun, zumindest kurz. Dann spielte ich ein paar Minuten der Aufnahme von Dienstag, vor 2 Tagen, ab. Es ist unmöglich, im Voraus zu wissen, wie man reagieren wird, nicht wahr? Wenn jemand anruft und dir sagt, dass deine Mutter an einem Herzinfarkt gestorben ist, würdest du wissen, was du zuerst tun würdest? Oder wenn du siehst, wie dein Kind von einem Auto angefahren wird? Mein Gott, ich will nicht einmal daran denken. Würdest du schreien, jemanden umbringen oder wie eingefroren dastehen? Wie könntest du das je wissen? Ich kann nicht sagen, dass ich schockiert war, weil das nicht ganz stimmt. Nicht in den letzten Minuten, bevor ich sie fand. Ich bog in die Buchenallee ein, um kurz anzuhalten und den Ordner zu holen, den ich versehentlich in meinem Arbeitszimmer zu Hause liegen gelassen hatte. Es war bereits nach Mittag und ich überlegte, beim Italiener an der Hauptstraße vorbeizuschauen. Ich ließ das Auto auf der Straße stehen, ohne mich zu bemühen, es in der Garage zu parken. Als ich mich der Haustür näherte, spürte ich plötzlich etwas Seltsames, eine Art unheimlicher Schauer. Anstatt einfach hineinzugehen, schloss ich leise die Tür auf, öffnete sie und erstarrte für einen Moment im Flur, lauschend. Verdammt! Ich konnte die Geräusche von Sex hören, die von oben kamen. Es musste Claudia sein, obwohl sie mir gesagt hatte, dass sie an diesem Tag eine Schicht arbeitete. Sie übernimmt ein paar Tage pro Woche als Vertretungslehrerin in Lüneburg. Ich zog meine Schuhe aus und ging leise die Treppe hinauf, den Flur entlang zum Gästezimmer. Die Tür war offen und ich schaute vorsichtig hinein. Claudia war auf einem Mann mit dem Rücken zu mir und machte viel Lärm, nicht mehr als sie je mit mir gemacht hatte. Ich schrie nicht. Ich weinte nicht. Ich begann nicht zu fluchen oder stürmte ins Zimmer oder schlug jemanden. Ich stand einfach da im Flur, wie eingefroren, vielleicht eine Minute lang. Komm schon, liebe mich. Ich bin fast da. Claudias Stimme war schärfer als gewöhnlich, wie sie manchmal zu mir sprach, wenn sie kurz vor dem Höhepunkt stand. Alles, was ich von dem Kerl unter ihr hören konnte, war Stöhnen. Ich stand einfach da, verdammt. Dann ging ich schnell und leise den Flur hinunter zu meinem Büro. Ich nahm den Sprachrekorder heraus, den ich zum Diktieren von Notizen benutzte, schaltete ihn ein und platzierte ihn vorsichtig auf dem Schreibtisch neben dem Gästezimmer. Ich nahm den Ordner, für den ich gekommen war, und verließ das Haus. Sie wussten nie, dass ich da war. Bevor ich ging, schaute ich in die Garage. Claudias Auto war da, zusammen mit dem blauen BMW, der Thomas und Birgit gehörte, den Nachbarn, die zu unserem Freundeskreis gehörten. Als unsere Kinder zusammen in die Kita gingen, muss Claudia das Garagentor geöffnet, ihn hereingelassen und es wieder geschlossen haben. Das war nicht das erste Mal, dass sie das getan hatten. Seltsamerweise wurde ich nicht einmal wütend, oder besser gesagt, ich war noch nicht wütend geworden. Ich aß zu Mittag im italienischen Restaurant, schmeckte das Essen kaum, kehrte dann ins Büro zurück und hatte einen produktiven Tag. Ich erledigte 2 vorprozessuale Anträge und bereitete mich auf eine große Vernehmung vor, die für nächste Woche angesetzt war. Was ist der Sinn von all dem, verdammt? Ich denke, ich habe es einfach irgendwo tief in mir vergraben. Der ultimative Akt der Kompartimentierung. Ich muss mehr darüber wissen, was wirklich vorgeht, jenseits des Offensichtlichen. Und irgendwie ist es mir gelungen, die Wut und den Kummer tief zu verbergen und sie ruhen zu lassen, bis ich Zeit habe, mich damit zu befassen. Als ich später an diesem Tag durch die Tür ging, sah ich Lisa und Paul auf den Schaukeln im Garten und Claudia steckte ihren Kopf aus der Küche, um mich anzulächeln. »Hallo Schatz.« Sie trug das gleiche Outfit, das sie immer zur Arbeit trug, einen einfachen Rock und eine Bluse.
Sie trug auch die bunte Schürze, die wir in Italien gekauft hatten. Fast wie in Trance ging ich hinein, umarmte sie wie üblich und küsste sie. Nicht mehr und nicht weniger. Sie tat dasselbe. Sie war fröhlich und lebhaft, fast normal. Fast. Aber da war eine gewisse Anspannung, die ich nicht bemerkt hätte, wenn ich nicht genau aufgepasst hätte. Die Kinder wollten heute unbedingt Spaghetti, sagte sie. Sie werden in etwa 10 Minuten fertig sein, wenn du ein bisschen mit ihnen spielen möchtest. Zuerst überwältigte mich ihre Wärme und Zuneigung völlig, obwohl ich zu diesem Zeitpunkt wahrscheinlich bereits taub war. Ich ging nach draußen und spielte mit den Kindern, feuerte sie an und genoss ihr Lachen. Dann kamen wir herein und hatten das gewöhnlichste Familienessen, das man sich vorstellen kann. Ich räumte in der Küche auf, während Claudia die Kinder badete und ihnen Pyjamas anzog. Wir schauten eine Weile einen ihrer Zeichentrickfilme an und brachten sie dann ins Bett. Ein typischer Abend im Hause Weber, genau wie hunderte andere zuvor. Aber als ich aus Pauls Zimmer kam, konnte ich es plötzlich nicht mehr ertragen. Ich konnte mir nicht vorstellen, den Abend mit Claudia zu verbringen, fernzusehen, zu reden oder Gott bewahre, gemeinsam im Bett zu liegen. »Tut mir leid, Liebling«, sagte ich, bevor sie die Chance hatte zu sprechen. Matthias' Aussage wurde für morgen neu angesetzt und ich werde heute Abend ein paar Stunden daran arbeiten müssen. »Kein Problem, Werner«, sagte sie und küsste mich schnell auf die Wange. Ich schaue die Serie über mittelalterliches Frankreich zu Ende. Arbeite nicht zu lange. Ich wartete in meinem Arbeitszimmer und surfte träge im Internet, bis ich sicher war, dass sie schlief. Kannst du dir überhaupt vorstellen, wie viele Videos von süßen Katzen es da draußen gibt? Herrgott nochmal. Manche Leute haben wirklich zu viel Freizeit. Dann nahm ich den Rekorder, brachte ihn in mein Büro, steckte meine Kopfhörer ein und begann zu hören. Alle 46 Minuten davon. In Wirklichkeit waren 3 Stunden vergangen, aber nach den 46 Minuten gab es nichts mehr auf der Aufnahme. Zuerst gab es Grunzen und Stöhnen, die Geräusche von Sex, die ich bereits das Vergnügen hatte zu hören. Dann ein paar Seufzer und entspanntes Atmen. Das Gespräch begann erst ein paar Minuten später. Oh Gott, das war unglaublich. Claudias Stimme, tief und entspannt, wie sie normalerweise nach dem Sex ist. Du bist so verdammt heiß, Claudia. Es wird einfach immer besser und besser. Werner ist ein verdammt glücklicher Mistkerl. Hör auf, Thomas. Ich hörte das Geräusch eines leichten Schlags. Ich will nicht über ihn reden. Muss ich das wirklich wiederholen? In Ordnung, in Ordnung. Tut mir leid, Schatz. Ein paar weitere Minuten Stille dann. Weißt du, was eigentlich großartig wäre? Wirklich großartig? Wie wäre es, wenn du versuchst, die Dinge mit ihm einzuschränken, weißt du, vielleicht nicht vollständig, aber die Dinge zu Hause zu verlangsamen? Warte, was? Claudia bewegte sich im Bett, setzte sich vielleicht sogar auf. Ja, sagte Thomas. Ich denke, das wäre wirklich sexy. Ich würde wissen, dass Werner weniger von dir bekommt und ich entsprechend mehr. Ich werde dasselbe mit Birgit machen. Die Menge an Sex auf einmal pro Woche oder so reduzieren. Wir würden sie nicht völlig abschneiden, was Verdacht erregen könnte, aber weniger für sie und mehr für uns. Das wäre so verdammt sexy, Thomas, sagte sie, ihre Stimme angespannt. Es lag Wut darin. Hör zu, ich liebe meinen Mann und ich werde ihm nicht den Sex verweigern, nur um ein dummes Spiel mit dir zu spielen. Nur damit du dich noch besser fühlen kannst, indem du ihm etwas antust. Es schien, als ob sie bereits aus dem Bett gestiegen war und im Zimmer umherging, möglicherweise ihre Kleidung sammelte. Ich fühle mich schon schuldig, wenn ich weiß, wie sehr er mich liebt, wie sehr er mir vertraut. Verdammt, zischte sie laut und erschreckte mich, als ich in meinem Büro zuhörte. Weißt du, vielleicht ist es Zeit, all das zu beenden. Ich liebe Werner und ich liebe dich nicht. Das war nie mehr als eine kleine Affäre nebenbei. Ich denke, es ist vorbei zwischen uns. Baby, Baby, warte. Thomas' Stimme war ruhig, besänftigend. Der Bastard. In Ordnung, das war eine schlechte Idee. Vergiss es. Lass uns einfach weitermachen wie bisher. Es war großartig, oder? Weißt du was, Thomas?
Nein, ich habe genug. Es war heiß. Es hat Spaß gemacht. Aber es ist vorbei zwischen uns. Ich fühle mich schrecklich, weil ich Werner belüge und Birgit belüge. Ich bin bereit, wieder seine treue Ehefrau zu sein. Möchtest du einen Kaffee? Damit muss sie aus dem Schlafzimmer gestürmt sein, während er zurückblieb und ihr noch etwas nachsagte. Er folgte ihr nach unten, und ich hörte noch etwa 1 Minute lang zu, schnappte Teile ihres Gesprächs in der Küche auf, konnte aber nicht genau verstehen, was sie sagten. Schließlich hörte ich, wie sich Türen öffneten und schlossen. 2-mal. Und dann nichts. Stille. Donnerstag. Ich schaltete den Rekorder aus und wir saßen da, schweigend, unter der Sonne. Was zum Teufel, zischte Birgit. Was für ein Mistkerl. Was für ein Idiot. Sie sah mich ernst an. Werner, würdest du ihn festhalten, während ich seinen Stolz abschneide? Ich lachte laut auf. Es war wahrscheinlich das erste Mal seit 3 Tagen, dass ich gelacht oder sogar gelächelt hatte. Birgit und ich waren schon immer bessere Freunde, als ich es mit Thomas war. Ich mochte ihren fröhlichen Geist und ihren Sinn für Humor. Leicht sarkastisch, aber spielerisch. Nicht gemein. Thomas hingegen erschien mir schon immer als selbstzentrierter Idiot, schon vor all dem. Ich bin versucht, sagte ich. Aber ich bin mir nicht sicher, ob das die praktischste Lösung ist. Praktisch, mein Hintern, erwiderte sie. Warum verdient er es, mit seiner Würde intakt herumzulaufen? Sie weinte, aber lachte gleichzeitig. Sie war gebrochen, wie ich es seit Dienstag war, und schaffte es dennoch, gleichzeitig aggressiv und lustig zu sein. Ich bewunderte sie dafür. Gott, Werner, was werden wir tun? Was wirst du tun? Du hattest ein paar Tage Zeit, dieses Durcheinander zu verarbeiten. Ich habe ein paar Ideen, sagte ich. Aber zuerst muss ich wissen, ob es wirklich vorbei ist. Es macht für mich einen Unterschied. Obwohl, wie viel Unterschied? Da bin ich mir nicht sicher. Sie nickte. Und wie planst du, das herauszufinden? Ich habe ihr Handy angezapft und es gibt Rekorder in der Küche und oben. Sie können sich nicht bei euch treffen. Also denke ich, was auch immer passiert, wird in unserem Haus passieren. Birgit nickte wieder. Sie betrieb ein kleines Textil- und Importgeschäft von zu Hause aus, also gingen unsere betrügenden Ehepartner nicht dorthin. Lass uns in einer Woche wieder hier treffen. Ich werde so tun, als wüsste ich nichts. Es wird nicht einfach sein, aber ich möchte sehen, ob dieser Mist wirklich beendet ist. Alles. Danach können wir entscheiden, was zu tun ist. In Ordnung, antwortete sie langsam. Ja, ich denke, das könnte funktionieren. Obwohl es schwer sein wird, ihn nicht zu schlagen, sobald er durch die Tür kommt, lachte sie ein wenig bitter und fügte hinzu: Ich bin mir nicht sicher, ob ich eine so gute Schauspielerin bin wie du, Werner. Versuch einfach dein Bestes, wenn du kannst. Zumindest wissen wir jetzt, was vor sich geht, und sie wissen nicht, dass wir es wissen. Vorteil? Werner und Birgit. Donnerstag, nächste Woche. Birgit und ich umarmten uns und setzten uns mit Kaffee an den Tisch. Ihr Gesicht sah eingefallen und angespannt aus, und ich vermutete, dass ich wahrscheinlich genauso aussah. Es ist vorbei, sagte ich sofort. Es bestand keine Notwendigkeit, sie warten zu lassen, um es zu hören. Oh ja? Sie hatte ihn am Freitag bei der Arbeit angerufen, sagte ihm, es sei vorbei, er solle sie nicht mehr belästigen. Birgit lehnte sich in ihrem Stuhl zurück und verarbeitete die Nachricht. Ich nehme an, er hat mit ihr darüber gestritten? Ich lachte. Oh ja. Er sagte, es sei der erstaunlichste Sex der Welt. Bla bla bla. Er wiederholte immer wieder, dass wir es nie herausfinden würden. Er entschuldigte sich erneut dafür, dass er vorgeschlagen hatte, uns abzuschneiden, aber sie ließ sich nicht darauf ein. Das ganze Gespräch dauerte etwa 3 Minuten. Und hier ist das Seltsame, lehnte ich mich vor. Sie hat mir gebeichtet. Warte mal, wirklich? Birgit lachte. Schlau. Naja, besser spät als nie, oder? Sie pausierte einen Moment und dachte nach. Thomas hat mir natürlich kein Wort gesagt. Der Bastard. Also, was hat sie gesagt? Es war vor 2 Nächten. Sie hatte sich das ganze Wochenende über seltsam verhalten.
Ruhig, weißt du, aber gleichzeitig liebevoller als gewöhnlich. Eine leichte Berührung auf meiner Schulter, wenn sie vorbeiging, schnelle Umarmungen und Küsse, während ich Dinge tat wie das Ausräumen der Spülmaschine. Dann, am Dienstagabend, kam ich nach Hause und sie hatte Schnitzel mit Kartoffelsalat gemacht. Sie macht es nur etwa 2-mal im Jahr, weil sie weiß, dass ich es liebe. Es ist mein Lieblingsgericht. Sie badete die Kinder früh, brachte sie ins Bett und machte dann deutlich, dass wir ins Schlafzimmer gehen würden. Ich war mir nicht sicher, was ich tun wollte, weißt du? Ich hatte sie nicht berührt. Nun, hatte keinen Sex mit ihr seit letztem Dienstag, als ich es herausfand. Es war also eine Woche, was für uns länger als gewöhnlich ist. Also machten wir Liebe oder hatten Sex. Ich bin mir nicht wirklich sicher. Vielleicht tat sie das eine und ich tat das andere. Und als wir fertig waren, hielt sie mich einfach fest, hielt mich fest, küsste meinen Hals und wiederholte immer wieder: Ich liebe dich. Dann, nach ein paar Minuten, zitterte sie, brach in Tränen aus und sagte: Wir müssen reden. Ich pausierte einen Moment und nahm den Sprachrekorder heraus, legte ihn auf den Tisch. Hier ist nur ein kleiner Teil. Ich sagte dir, ich hatte einen Rekorder im Schlafzimmer. Es gab Geräusche von sich bewegenden Laken und Claudias Schluchzen. Werner, ich habe Mist gebaut. Ich habe das Schlimmste getan, was ich hätte tun können. Das Schlimmste, was ich je tun könnte. Und du wirst mich hassen. Sie weinte noch härter. Es ist alles meine Schuld. Und du wirst mich rauswerfen. Und ich verdiene es. Sie schnüffelte laut, putzte sich die Nase und sagte dann: Ich hatte eine dumme, billige Affäre mit Thomas. Wir haben 4-mal miteinander geschlafen. Es begann vor etwa 3 Wochen. Und jetzt ist es vorbei. Ich habe ihm gesagt, er soll mich in Ruhe lassen. Wieder Stille, gefolgt von weiterem Schniefen. Es war billig und egoistisch. Und ich kann einfach nicht glauben, dass ich es getan habe. Ich schaue mich im Spiegel an und frage, wie ich zu einer egoistischen, unehrlichen, betrügenden Frau geworden bin. Dann kam meine Stimme heraus. Hast du mit ihm hier in unserem Bett geschlafen? Ja, sagte sie mit gepresster Stimme. Birgit arbeitet von zu Hause aus, also konnten wir es dort nicht tun. Mehr Schluchzen folgte, und dann hörte ich, wie sie aufstand, sich anzog und den Raum verließ. Das reichte, um dir eine Vorstellung davon zu geben, was passierte. Ich kam ein paar Stunden später zurück. Sie war noch wach, sah elend aus und erzählte mir den Rest, wie alles begann, das dumme Flirten und wie er vorschlug, uns abzuschneiden. Sie sagte, das war es, was sie aufwachen ließ, was sie ihren Kopf aus ihrem Hintern ziehen ließ. Sie erkannte, was für ein Idiot er war und fühlte sich plötzlich angewidert von sich selbst. Sie warf ihn raus und verbrachte dann die ganze Woche damit, sich zu quälen, wie sie mir die Geschichte erzählen sollte. Danach saßen Birgit und ich noch eine Weile, tranken Kaffee und dachten über alles nach. Es war schön, sogar etwas beruhigend. Ich hoffte, sie fühlte dasselbe, bevor wir aufstanden, um zu gehen. »Was jetzt?« fragte sie. »Was wirst du mit ihr machen, dieser schrecklichen Frau?« Ich zuckte zusammen. »Bitte sei nicht böse auf mich. Wir werden sehen, ob wir es schaffen können, es wieder in Ordnung zu bringen. Wir haben nächste Woche einen Termin bei einem Therapeuten vereinbart.« Birgit hob nur ihre Augenbrauen. Ich weiß. Glaub mir. Aber du hast sie nicht gesehen. Sie ist so elend, wie ein Mensch nur sein kann. Ich weiß nicht, ob ich ihr je wieder vertrauen kann, aber ich denke, sie würde sich eher die Hand abschneiden, als so etwas noch einmal zu tun. Wir beide lieben die Kinder. Und verdammt, ich bin noch nicht bereit, ein Wochenendvater zu sein. Also werden wir es versuchen. Ich pausierte und fragte: Was ist mit dir? Ich bin fertig. Ich bin fertig mit ihm. Eigentlich ist es nicht das erste Mal. Er hatte eine kurze Affäre mit irgendeinem Mädchen in seinem Büro. Es gibt dort eine Sekretärin, eine Freundin von mir, die mir davon erzählt hat. Ich konfrontierte ihn, bevor er mehr als ein paar Mal mit ihr schlief, und er war so entschuldigend. Er erzählte mir immer wieder, wie schrecklich er sich fühlte, wie leid es ihm tat. Für ein paar Monate tat er alles für mich. Ein Urlaub auf Mallorca ohne die Kinder, ein neues Auto,
Übernahme von mehr Hausarbeiten und so weiter. Ich hätte ihn vor die Tür setzen sollen. Verdammt, aber ich hatte Angst. Weißt du, Emma und Alice waren erst 5 und 3 und die Vorstellung, eine alleinerziehende Mutter zu werden, hat mich erschreckt. Also ließ ich ihn mich zurückgewinnen. Ich schätze, was ich meine ist, dass er es nie wirklich tat. Ich vertraute ihm danach nie wieder und ließ meine Wachsamkeit nie sinken. Ich habe seitdem immer darauf gewartet, dass der verdammte Schuh fällt. Es tut mir wirklich leid, sagte ich, und wir saßen noch eine Weile schweigend da. Die Sonne fühlte sich gut an. Dann lehnte ich mich vor. Wenn du sicher bist, dass du mit diesem Bastard fertig bist, habe ich ein paar Ideen. Claudia und ich haben darüber gesprochen. Sie war nicht begeistert. Aber zur Hölle mit ihr, oder? Sie ist nicht in der Position, sich zu beschweren. Ich erzählte Birgit von meinen Plänen für die nächsten Wochen und ich war froh zu sehen, wie ihr angespanntes Gesicht in ein breites Lächeln, fast ein Grinsen, überging. Am nächsten Donnerstag wartete sie nicht einmal, bis wir uns setzten. Birgit begann sofort zu sprechen. Verdammt, Werner. Aber es gefiel mir. Als ich ihren Gesichtsausdruck sah, dachte ich könnte sie jeden Moment verlieren und ihr ins Gesicht schlagen. Wir machten es uns bequem. Ich kaufte ein paar Muffins zum Kaffee und bedeutete ihr fortzufahren. Das meiste wusste ich bereits, oder zumindest hatte Claudia mir ihre Seite erzählt, aber Birgit wollte offensichtlich alles teilen. Sie kam am Montag um 10 Uhr wie geplant. Natürlich wusste sie das bereits. Ich habe es von dir erfahren, also wurde ihr die Notwendigkeit zu gestehen erspart. Aber sie sah trotzdem schrecklich aus, wie eine Zweitklässlerin, die zum Direktor geschickt wurde oder so. Sie begann zu sprechen. Birgit! Aber ich stoppte sie. Ich sagte ihr, sie solle kein Wort sagen, drehte ihr den Rücken zu und führte sie in die Küche. Wir saßen dort, und eine Weile starrte ich sie einfach an. Ich bot ihr keinen Kaffee oder etwas anderes an. Sie starrte nur auf den Boden. Schließlich sagte ich, in Ordnung, mach weiter. Sie begann sofort zu weinen, noch bevor sie den Mund öffnete. Birgit, es tut mir so leid. Das ist so schrecklich. Ich war so schrecklich. Und dann schluchzte sie einfach lange Zeit, unfähig, etwas anderes zu sagen, immer noch nach unten schauend. Schließlich fasste sie sich ein wenig, schaute mich an und sagte, ich weiß, dass ich deine Vergebung nicht verdiene und ich erwarte sie nicht, aber ich bitte dich aus tiefstem Herzen darum. Ich habe Werner um Vergebung gebeten. Und jetzt bitte ich dich. Thomas und ich waren... Nein, vergiss es. Das liegt alles an mir. Ich war egoistisch und dumm. Ich hörte auf, an dich zu denken, an Werner und an alles außer meinem eigenen verdammten Teenager-Ego. Es ist das Schlimmste, was ich je in meinem ganzen verdammten Leben getan habe. Es war viel weniger zusammenhängend als das, Werner, aber du verstehst den Kern. Sie brachte ein paar weitere Sätze hervor, alle ziemlich gleich. Dann saßen wir eine Weile da. Sie starrte wieder auf den Boden. Birgit sah mich fast trotzig an, und ich muss sagen, ich genoss es. Natürlich war ich immer noch verdammt wütend auf sie, aber sie war absolut elend, und wir beide wussten, dass sie es verdiente. Sie in diesem Zustand zu sehen, half, zumindest ein wenig. Weißt du, ich nickte. Glaub mir, Birgit, ich verstehe das. Ich sagte. In den letzten Tagen hatte ich auch eine gewisse Genugtuung an Claudias Leiden gefunden. Es nahm meinen eigenen Zorn nicht weg, aber es half. Wir saßen ein paar weitere Minuten schweigend da. Birgit fuhr fort und dann sagte ich, in Ordnung, Claudia, du kannst gehen. Ich begleitete sie zur Tür und gerade als sie im Begriff war zu gehen, sagte ich, dir ist klar, dass wir nie Freunde sein werden, oder? Sie nickte nur, murmelte etwas und ich fügte hinzu, aber ich werde mit Werner befreundet sein, wie ich will. Sie sah mich leicht alarmiert an und ich gab ihr nur mein bestes böses Lächeln und schob sie zur Tür hinaus. Dann ging ich zurück ins Haus und aß ein sehr großes Stück dieses fabelhaften Schokoladenkuchens von Köhler. Ich lachte. Jede Art von Freunden,
Ich bin sicher, das hat sie hart getroffen. Birgit und ich wussten, dass es keine Frage der Rache war. Wir hatten diese Art von Gefühlen nicht füreinander, obwohl ich sie sehr mochte. Der Gedanke, weiterhin mit ihr zu interagieren, nur als Freunde, brachte ein Lächeln auf mein Gesicht. Dann sagte ich: Nun, ich denke, wir sind bereit für das große Finale nächste Woche. Genau hier. Ich bin ehrlich erstaunt, wie lange du dieses Spiel durchgehalten hast, Birgit. Ich bin mir nicht sicher, ob ich das hätte tun können. Oh ja, knurrte sie. Ich musste mich mit einem Anwalt treffen, diesen ganzen Mist in Gang bringen und ihm 3 Wochen lang mit einem verdammten Lächeln ins Gesicht lügen. Der nächste Donnerstag wird ein echtes Theater, grinste Birgit und nahm einen Schluck von ihrem Kaffee. Ich kann es kaum erwarten, sein Gesicht zu sehen. Die letzten Wochen waren für uns beide eine Achterbahnfahrt gewesen. Claudia und ich hatten unsere erste Therapiesitzung hinter uns, die überraschend gut verlaufen war. Die Therapeutin, Frau Dr. Meyer, hatte einen direkten, unverblümten Ansatz, der mir gefiel. Sie hatte Claudia nicht geschont, aber auch nicht verurteilt. Vertrauen wieder aufzubauen ist wie ein Haus nach einem Brand zu rekonstruieren, hatte sie gesagt. Es wird niemals genau dasselbe sein, aber es kann stärker werden als zuvor. Wie geht es Lisa und Paul? Fragte Birgit plötzlich. In all dem Drama hatte ich manchmal vergessen, dass unsere Kinder Freunde waren, die zusammen aufwuchsen. Überraschend gut, antwortete ich. Kinder sind erstaunlich widerstandsfähig. Sie wissen natürlich nichts von all dem. Und das soll auch so bleiben. Birgit nickte ernst. Emma und Alice auch nicht. Obwohl sie wahrscheinlich spüren, dass etwas nicht stimmt. Kinder sind viel aufmerksamer, als wir denken. Wir saßen einen Moment schweigend da, jeder in seine eigenen Gedanken versunken. »Hast du alles vorbereitet?« fragte ich schließlich. Birgit grinste wieder, dieses Mal breiter. »Oh ja, die Papiere sind fertig. Die Umzugsfirma kommt morgen, wenn er bei der Arbeit ist. Mein Anwalt wird anwesend sein, um sicherzustellen, dass alles reibungslos verläuft. Und die Kinder?« »Bei meiner Schwester in Hamburg. Ich hole sie am Wochenende ab, wenn wir uns in der neuen Wohnung eingerichtet haben.« Ich war beeindruckt von ihrer Entschlossenheit. Während ich mich entschieden hatte, an meiner Ehe zu arbeiten, hatte Birgit einen klaren Schlussstrich gezogen. »Ich bin nervös«, gab sie zu und rieb ihre Handflächen aneinander. Aber auch erleichtert, als hätte ich jahrelang eine schwere Last getragen und könnte sie endlich ablegen. »Du tust das Richtige«, sagte ich und legte meine Hand auf ihre. »Für dich und für die Mädchen.« »Weißt du«, sagte sie nachdenklich, »ich glaube, tief im Inneren wusste ich immer, dass es so enden würde. Selbst als ich ihm nach der ersten Affäre vergeben habe. Es war wie ein Countdown, der irgendwann ablaufen musste. Als wir uns verabschiedeten, umarmten wir uns länger als sonst. Es fühlte sich an, als hätten wir in diesen schweren Wochen eine besondere Verbindung aufgebaut. Eine Freundschaft, geschmiedet im Feuer gemeinsamen Leids. »Bis morgen dann«, sagte ich. »In der ersten Reihe.« Sie lachte. »Vergiss das Popcorn nicht.« Auf dem Heimweg dachte ich über meine eigene Entscheidung nach. War es richtig, bei Claudia zu bleiben? Hatte ich zu schnell vergeben? Ich wusste es nicht, aber ich wusste, dass ich es versuchen wollte. Für mich, für die Kinder und vielleicht sogar für sie. Als ich nach Hause kam, war Claudia in der Küche und bereitete das Abendessen vor. Sie lächelte zaghaft, als ich hereinkam. Es war ein unsicheres Lächeln, wie das einer Schülerin, die nicht weiß, ob sie die richtige Antwort gegeben hat. »Wie war dein Tag?« fragte sie. »Gut«, antwortete ich und zog meine Jacke aus. »Morgen wird interessant.« Sie nickte nur, wissend, was bevorstand. Sie hatte zugestimmt, bei meinem Plan mitzumachen, obwohl es ihr sichtlich unangenehm war. Aber wie ich ihr gesagt hatte, sie war nicht in der Position, sich zu beschweren. Am nächsten Morgen verließen wir das Haus früher als gewöhnlich. Ich brachte die Kinder zur Schule und fuhr dann zum vereinbarten Treffpunkt, dem Café in der Nähe von Thomas und Birgits Haus. Claudia war bereits dort und sah nervös aus.
Sie trug das blaue Kleid, das ich ihr zum letzten Geburtstag geschenkt hatte. War das ihre Art, mir zu gefallen? Vielleicht. Birgit kam kurz nach mir an, ruhig und gefasst. Ihr Anwalt, ein hagerer Mann mit Brille, folgte ihr wie ein Schatten. »Alles bereit?« fragte ich. Sie nickte. »Er ist zu Hause. Arbeitet heute von dort aus.« Wir gingen gemeinsam die Straße hinunter zu ihrem Haus. Es war ein sonniger Tag, fast zu schön für das, was wir vorhatten. Aber vielleicht war das passend. Ein heller Tag für einen Neuanfang. Thomas öffnete die Tür und erstarrte, als er uns alle sah. Birgit, mich, Claudia und den Anwalt, der höflich nickte und sich vorstellte. »Was zum Teufel?« begann er, sein Gesicht eine Mischung aus Verwirrung und wachsender Angst. »Darf ich reinkommen?« fragte Birgit mit einer Stimme so kühl wie Eis. »In mein Haus?« Sprachlos trat Thomas zur Seite. Wir betraten die Eingangshalle, die bereits voller gepackter Kisten stand. »Was ist hier los?« fragte er, obwohl sein Gesicht verriet, dass er es bereits ahnte. »Ich ziehe aus«, sagte Birgit einfach. Oder genauer gesagt, du ziehst aus. Das Haus steht auf meinen Namen, wie du dich vielleicht erinnerst. Thomas' Blick wanderte zu mir, dann zu Claudia, die blass aussah und den Blick stur auf den Boden gerichtet hielt. »Was hat sie damit zu tun?« fragte er und deutete auf Claudia. »Und was machst du hier, Werner?« Ich trat vor. »Wir sind hier als moralische Unterstützung für Birgit«, sagte ich ruhig. »Und ich denke, du weißt genau, was das alles zu bedeuten hat.« Langsam dämmerte es in Thomas' Gesicht. »Sie hat es dir gesagt«, sagte er zu Birgit, nicht als Frage, sondern als Feststellung. »Nein«, antwortete Birgit. »Werner hat es mir gesagt, nachdem er euch beide beim Sex in seinem Gästezimmer erwischt hat.« Die Farbe wich aus Thomas' Gesicht. Seine Augen wanderten von einem zum anderen, verzweifelt nach einem Ausweg suchend. »Das ist ein Missverständnis«, stammelte er. »Wir können darüber reden.« »Es gibt nichts zu reden«, sagte Birgit entschieden. »Hier sind die Papiere.« Sie reichte ihm einen dicken Umschlag, den ihr Anwalt ihr gab. »Die Scheidung wird einfach sein. Ich behalte das Haus. Du bekommst die Ferienwohnung an der Ostsee. Geteiltes Sorgerecht für die Mädchen. Keine Unterhaltszahlungen, da wir beide gut verdienen.« Thomas stand wie betäubt da, den Umschlag in der Hand. Dann, als ob ein Schalter umgelegt worden wäre, änderte sich sein Gesichtsausdruck. Die Verzweiflung wich einer kalten Wut. »Du hast das geplant«, zischte er und drehte sich zu mir. »Du und deine Schlampe von einer Frau. Ihr habt alles geplant.« Ich spürte, wie die Wut in mir aufstieg, aber bevor ich reagieren konnte, trat Claudia vor. »Wag es nicht, so mit meinem Mann zu reden«, sagte sie mit einer Stimme, die ich seit Wochen nicht gehört hatte. Stark, selbstsicher. »Du bist derjenige, der vorgeschlagen hat, unseren Ehepartnern den Sex zu verweigern, nur damit du dich besser fühlen kannst. Du bist derjenige, der mich benutzt hat.« Thomas sah sie ungläubig an. »Du undankbare Schlampe«, begann er, aber diesmal war ich schneller. Ich trat auf ihn zu, bis ich direkt vor ihm stand. »Pass auf, was du sagst«, warnte ich ihn leise. »Oder ich vergesse, dass ich Anwalt bin und erinnere mich daran, dass ich früher Boxer war.« Thomas trat einen Schritt zurück, offensichtlich eingeschüchtert. Der Anwalt räusperte sich diskret. »Ich schlage vor, Sie nehmen sich einen Moment Zeit, um die Papiere durchzusehen, Herr Schmidt«, sagte er sachlich. »Ich bin sicher, Sie werden feststellen, dass alles in Ordnung ist.« Frau Schmidt war sehr großzügig. Thomas starrte uns alle hasserfüllt an. Dann drehte er sich abrupt um und stürmte die Treppe hinauf. Wir hörten, wie eine Tür zugeschlagen wurde. Birgit seufzte erleichtert. »Das lief besser als erwartet«, sagte sie. »Ihr musstet mir nicht helfen«, sagte ich zu ihr, als wir vor dem Haus standen und auf den Umzugswagen warteten, der jeden Moment eintreffen sollte. Thomas hatte sich in seinem Arbeitszimmer eingeschlossen und weigerte sich, herauszukommen. Ich hätte das alleine durchziehen können. »Ich weiß«, antwortete Birgit. »Aber ich wollte dabei sein. Ich wollte sein Gesicht sehen, wenn er versteht, dass es vorbei ist. Und außerdem...«
Sie blickte zu Claudia, die ein paar Meter entfernt am Auto stand. Ich denke, es war wichtig für sie zu sehen, was sie beinahe verursacht hätte. Der Umzugswagen bog um die Ecke. Zeit für Birgit, ihr neues Leben zu beginnen. Du hast richtig entschieden, sagte ich, auch wenn ich einen anderen Weg gewählt habe. Sie lächelte traurig. Ich hoffe, es funktioniert für euch. Wirklich. Wir werden sehen, sagte ich ehrlich. Wir haben noch einen langen Weg vor uns. Als wir uns verabschiedeten, umarmte Birgit auch Claudia kurz. Es war keine warme Umarmung, aber es war ein Anfang. Auf der Heimfahrt herrschte lange Stille im Auto. Schließlich ergriff Claudia das Wort. Danke, sagte sie leise. Wofür? Dass du mir die Chance gibst, es wieder gut zu machen. Das habe ich nicht verdient. Ich dachte einen Moment nach. Vielleicht nicht, sagte ich ehrlich. Aber manchmal geht es im Leben nicht darum, was wir verdienen. Manchmal geht es darum, was wir bereit sind zu geben. Sie nickte und legte vorsichtig ihre Hand auf meine, die auf dem Schaltknüppel ruhte. Ich zog sie nicht weg. Es war jetzt 6 Monate her seit jenem Tag. Birgit und die Mädchen hatten sich gut in ihrer neuen Wohnung eingelebt. Sie hatte einen Job bei einer größeren Importfirma angenommen und schien glücklicher, leichter. Thomas war an die Ostsee gezogen und arbeitete von dort aus. Die Kinder verbrachten jedes zweite Wochenende bei ihm, Claudia und ich. Wir arbeiteten daran. Die Therapie half. Es gab gute Tage und schlechte Tage. Tage, an denen ich sie liebte wie am ersten Tag. Und Tage, an denen ich mich fragte, ob es jemals wieder wie früher sein würde. Aber eines wusste ich mit Sicherheit. Das Vertrauen, wenn es einmal zerbrochen ist, kann nie wieder genauso sein wie zuvor. Es ist wie ein zerbrochenes Glas. Man kann es kleben, aber die Risse bleiben sichtbar. Doch manchmal, in seltenen, kostbaren Momenten, wenn ich Claudia mit den Kindern spielen sah oder wenn sie mich morgens mit einer Tasse Kaffee überraschte, genau wie ich ihn mochte, dachte ich, dass vielleicht, nur vielleicht, das geklebte Glas stärker sein könnte als das ursprüngliche, dass die sichtbaren Risse uns daran erinnern könnten, wie zerbrechlich das Glück ist und wie kostbar. Ich wusste nicht, ob wir es schaffen würden, aber ich wusste, dass wir es versuchten. Und manchmal ist das Versuchen selbst der wichtigste Teil. Als ich an diesem Abend nach Hause kam, waren Lisa und Paul bereits im Bett. Claudia saß auf der Terrasse, ein Glas Wein in der Hand und schaute in den Garten. Sie lächelte, als sie mich sah, und ich lächelte zurück. Es war ein echtes Lächeln, wenn auch ein vorsichtiges. Birgit hat angerufen, sagte sie. Sie hat ein Date am Wochenende. Wirklich? Ich setzte mich neben sie. Das ist gut. Ja, stimmte Claudia zu. Es ist Zeit, nach vorne zu schauen. Ich nahm ihre Hand und drückte sie leicht. Sie erwiderte den Druck. Nach vorne schauen. Vielleicht hatte sie recht. Vielleicht war das alles, was wir tun konnten. Einen Tag nach dem anderen. Die Sonne ging langsam unter und wir saßen schweigend da, Hand in Hand, und beobachteten, wie die Schatten im Garten länger wurden. Es war kein perfekter Moment, aber es war unser Moment. Und für jetzt war das genug.